Hallo zusammen, schon bald ist Weihnachten und darum haben wir heute mal ein spezielles Adventstürli für euch. Still remember back in the day, first ride in an open sleigh. I was a child. I was the kind who smiled. Wir haben uns für das heutige Video eigentlich ganz etwas Spezielles überlegt und auch schon ganz viele Ideen gehabt und schon ein bisschen angefangen zu planen. Und dann ist jetzt der heutige Tag gekommen und wir haben einfach gemerkt, dass wir bis jetzt die Vorweihnachtszeit gar nicht so haben können geniessen, wie wir uns das eigentlich gewünscht hätten. Darum haben wir jetzt die Ideen alle ein bisschen über Bord gerührt und uns etwas anderes überlegt für den heutigen Tag. Wir haben nämlich gedacht, dass wir uns heute mal ein bisschen Zeit nehmen für unsere Familie. Die ist nämlich viel, viel zu kurz gekommen die letzten Wochen. Und wir haben sie darum zum Raclette-Essen eingeladen heute Abend. Bevor sie aber kommen, haben wir noch ziemlich etwas zu tun. Wir wollen jetzt nämlich noch unseren Weihnachtsbaum schmücken. Den haben wir nämlich gestern können gehen abholen. Wir sind ja dort ganz am Anfang vom Adventskalender im allerersten Türli gehen aussuchen bei uns im heimischen Wald. Und gestern haben wir ihn endlich können mit heimnehmen. Und jetzt müssen wir ihn nur noch bei uns in der Stube aufstellen und natürlich schmücken. It's my favorite part of it all. When you and me deck the halls, making everything look just like it should at Yuletide. The parcels are all under the tree, right where they should be. Soon everything is Christmasified. Disney bona fide. And so are all of you. Does this So, wir haben es jetzt gerade geschafft. Der Baum ist fast komplett. Das Einzige, was noch fehlt, ist der Schokischmuck. Ich weiss nicht, ob ihr das auch habt. Wir haben jedes Jahr ein paar am Baum von der Schoki frei. Und ja, die überleben zwar nicht allzu lang, aber ja, gehören irgendwie auch dazu. Vielleicht ist euch schon aufgefallen, dass wir ein bisschen ausgefalleneren Schmuck haben. Der ist über Jahre zusammengekommen, den haben wir ein bisschen zusammengesammelt, vieles auch noch von meiner Mami übernommen. Es hat auch teilweise recht alte Kugeln oder recht alten Schmuck drunter, was uns eigentlich recht gut gefällt, weil das halt auch ein bisschen Geschichte hat und irgendwie Erinnerungen damit verbunden sind. Ich glaube, mein Lieblingsschmuck ist zwar etwas Neues, sind zum Beispiel die kleinen Händchen, die gefallen mir sehr gut. Oder die Ballerina, die ist aber schon älter, die gefällt mir auch mega gut. Im Flo seine Favoriten sind, glaub ich, der Wohnwagen zum Beispiel oder die Weltkugeln. So, der Baum wäre fertig, jetzt fehlen eigentlich nur noch die Lichtli. Die tun wir nachher dann auch noch gerade anzünden und dann starten die Vorbereitungen fürs Nacht, für unsere Family. Wir verabschieden uns aber jetzt an diesem Punkt und freuen uns, wenn ihr morgen wieder einschaltet. Bis dann. Macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss. Tschüss zusammen.